Kennen Sie ein lasterhaftes Ding mit PKW-Komfort? Wenn nicht, dann gehen Sie mit uns jetzt auf die Testreise mit diesem Isuzu D-Max. Er leistet 163 PS und hat einen zuschaltbaren Allradantrieb. Man kann das Fahrzeug untersetzen und er ist nicht nur straßen-, sondern auch extrem geländetauglich. Mit dem D-Max hat Isuzu ein wahres Allround-Talent auf die Räder gestellt. Ob man locker durch belebte Innenstädte fährt oder schwierige Passagen im Gelände bewältigt, der in Thailand hergestellte Pickup macht so ziemlich alles mit. Das Auto bietet ganz einfach das, was der Fahrer gerade braucht. Im D-Max steht das Erbgut eines waschechten LKW, trotzdem muss man dabei auf den Komfort eines Pkw keineswegs verzichten. Weitere Punkte sammelt ihr mit seinem zuschaltbaren Allradantrieb und der umfassenden Offroad-Kompetenz. Die Botschaft des Isuzu ist eindeutig, Sie wünschen, ich spiele. Wir bleiben nun bei der Lasterhaftigkeit und sehen uns einmal die Ladefläche an. Die Heckklappe ist leicht zu öffnen und man kann hier bis zu 1 Tonne aufladen. Übrigens, wenn Sie einen Anhänger ziehen wollen, die Anhängertauglichkeit ist bis zu 3,5 Tonnen. Die Qualitäten des D-Max offenbaren sich bereits vor dem Einsteigen. Das Design hebt sich wohltuend vom aktuellen Windkanal einerlei ab, trotzdem wirkt es hochmodern. Auch in der City und vor dem angesagten Straßencafé macht man damit eine gute Figur. Zu den Kernkompetenzen des stolzen 5295 mm langen Pickup zählt naturgemäß auch der Transport von Frachtgut aller Art. Motto: einladen, wegfahren, am Zielort wieder ausladen. Beschränkungen gibt's kaum, die Ladefläche macht so ziemlich alles mit und lässt sich im Falle des Falles auch leicht wieder reinigen. Im Innenraum stoßen Fahrer und Passagiere auf die Welt der gehobenen Fortbewegung. Die verwendeten Materialien wirken absolut hochwertig, Verarbeitung und Ausstattung lassen keine Wünsche offen. Was in Zeiten von scheinbar willkürlich angeordneten Bedienelementen ganz besonders erwähnenswert ist, alles findet sich auf Anhieb, die Aufmerksamkeit bleibt ganz auf die Kerntätigkeit des Fahrens gerichtet. Der Motor leistet 163 PS aus 2,5 Litern Hubraum und der Biturbo gibt dem Fahrzeug das nötige Drehmoment von unten auch heraus. Das Fahrzeug ist ideal motorisiert und im Betrieb auch sehr leise. Der Vierzylindermotor im neuen D-Max ersetzt den alten Sechszylinder und man merkt kaum einen Unterschied. Er hat zuschaltbaren Allradantrieb, man kann das Fahrzeug auch untersetzen, dass einem insgesamt dann quasi 10 Vorwärtsgänge zur Verfügung stehen. Das 2,5 Liter Aggregat stellt die maximale Power bereits bei 3600 Umdrehungen zur Verfügung. Die Drehmomentspitze kann schon ab 1400 Touren abgerufen werden. Das erlaubt in Kombination mit der stets im richtigen Augenblick schaltenden 5-Gang-Automatik eine vollkommen entspannte Fahrweise. Doch es geht auch anders. Bei Bedarf wird der D-Max bis zu 180 Stundenkilometer schnell, mehr als genug also, um auch auf Autobahnen den Platz auf der linken Spur behaupten zu können. Auf griffigem Boden ist die Steigfähigkeit an die 100%, das sind 45 Grad in einem rechtwinkligen Dreieck. Die Warttiefe, wenn Sie ins Wasser gehen, 60 cm, es dürfen aber wie beim Kreisler, wie beim Fleischhauer ein bisschen mehr sein. Der Isuzu ist kein Blender, sondern bei Bedarf auch ein waschechter Allradler. Selbst schwierige Passagen bewältigt er spielend. Obwohl kein reiner Geländewagen, stellt er mit seiner Offroad-Kompetenz so manchen Konkurrenten in den Schatten. Wer es nicht übertreibt, wird mit ihm fast jedes Ziel erreichen. Das Fahrzeug selbst, der D-Max, ist eine ideale Kombination zwischen PKW und Pickup und Kleinlastwagen. Kosten tut er auch was, und zwar beginnt der Einstiegspreis bei 21.500 und geht in der Top-Ausstattung als Luxus-Pickup bis zu 36.500 € circa. Das Fahrzeug ist vorsteuerabzugsfähig, das heißt, man kriegt die ausgelegte Mehrwertsteuer zurück und kann auch die Betriebskosten absetzen. Für Gewerbetreibende ist der D-Max vorsteuerabzugsfähig. Das heißt, man kriegt die 20% Mehrwertsteuer, die man beim Kauf hinlegt oder bei der Leasingrate mitbezahlt, wieder vom Finanzamt zurück. Das gilt auch für die Betriebskosten und Service und Reparaturen. Ideales Gerät für Handwerker wie Tischler, Fleischer, aber auch Landärzte und auch die Feuerwehr. Überrascht hat uns der Isuzu D-Max mit seinem Spritverbrauch. Im Drittelmix, unter anderem auch im schweren Gelände, verbrauchten wir auf 100 Kilometern 9,7 Liter. Auf Autobahnen
Wenn Sie die Geschwindigkeit von 140 km/h nicht überschreiten, können Sie mit 8,2 bis 8,5 Liter auskommen. Für uns ist dieser D-Max die ideale Kombination zwischen Pkw und Lkw. Und nicht vergessen, das Kennzeichen ist wieder oben. Auch wenn Sie ins Gelände gehen und durchs Wasser fahren, demontieren Sie vorher das Kennzeichen, denn eine Verlustmeldung ist teurer als fast das Auto.